Das ist geil, einfach für den Bodenköpfe drauf. Ja. Das. Gleich eher rein, ne? Wenn ich über Heinz hier vorne wieder hin. Ich guck mir das Feuer weg. Frohes Neues! Halt mal kurz den Abschluss rein. Neues. Ich kann festhalten, aber ich bin gleich auch mit den Dings bestimmt. Musst du tauschen. Irgendeins. Die passen. Hält. Ich habe 8 Gigabyte, eigentlich müsste es halt.
Aber das war doch jetzt schon schön. Hätte man schon mal. Letztes Mal mit viel früher. Oh, geil. 2, 3 D. Das ist 6 Minuten. Das wird aber diesmal nicht bei Facebook reingestellt, ne? Und zwar, wie was haben wir gesagt? Halloween ist Silvester, Ostern. Ja, genau. Der kann das so geil machen, echt. Echt? Muss man Bescheid sagen. Ja, ja. Mein Arm wird steif. Dein Kopf rein. Wow. Jetzt gleich. Was? Gleich das Finale. Ja. Gleich das Finale miteinander. Halt die Kamera gerade. Oh, meine Hände sind total. Ja, total. Hat er jetzt Warteschleife? Nein, war schon neuer. Das war ein neuer. Der kommt nochmal zurück. Ja, klar. Kannst du mir wiedergeben? Sieht gut aus, ja, aber irgendwie ganz schön übertrieben. Oh, ey.